herzlich willkommen ins Gym. Wir werden jetzt ein Video aufnehmen, wie kann man die Geräte ein bisschen pimpen, wenn das Gewicht nicht ausreicht. Ne? Hier sind das 127 Kilo, plus 20, haben wir glatt 147, ne? Damit ich meine Kraft verbessern kann. So, okay, los geht's. Richtig guter Zug, ne? Beschädigen Fällen, ne?